Hallo ihr Lieben, ich muss mit euch ein paar Sachen besprechen. Zuerst mal, das habt ihr gemerkt, die Sprache. Ich werde nicht mehr auf Deutsch machen, weil erstens mal all meine Zuschauer sind eh Schweizer und wieso sollte ich etwas auf eine andere Sprache machen, also wenn das meine Muttersprache ist? Also ich werde es einfach auf Schweizerdeutsch machen. Es gibt auch sehr wenig Schweizerdeutsche, also Schweizerdeutsch sprechende YouTuber. Die meisten sind sehr klein und es schadet jetzt nicht, wenn ich auch noch dazu komme. Und das Zweite ist wegen der Kamera. Ich habe euch ja gefragt im letzten Video und alle haben gesagt, ich soll die erste nehmen. Ich will einfach nicht die erste nehmen, weil die erste ist mein iPad und wenn ich es eben auf der Kamera mache, die ich jetzt habe, ich habe eben ein spezielles Programm, das ich so damit schneide, und mit dem iPad ist es, glaube ich, ein bisschen aufwendiger, weil ich weiß auch nicht, wie ich das machen soll, und mit dieser Kamera, finde ich, geht es ein bisschen einfacher. Und ich werde sonst schauen, ob ich mir mal so eine neue Kamera kann zulegen kann, die ein bisschen bessere Qualität hat, aber es geht ja im Moment es ist halt nicht so schönes Wetter und im Moment ist es halt einfach schlechte Qualität, aber ich glaube, das geht trotzdem. Und das ist auch etwas, was ich jetzt besprochen habe. Sonst weiss ich eigentlich nicht mehr, außer vielleicht einfach, im Moment mache ich ein bisschen wenig Videos, aber Challenges kommen jetzt dann gleich wieder. Ich werde wieder eine mit dem Salamandro machen oder eben mit dem Salat, je nachdem, wie man ihn nennen will. Aber ich werde es machen. Ich weiß nicht, ob er auch Schweizerdeutsch will reden, aber es wäre cool, wenn ja, weil sonst er redet Hochdeutsch, ich Schweizerdeutsch und es geht nicht so. Und es wäre schön, wenn ihr mir noch in die Kommentare schreiben, das letzte, also nein, die Marshmallow Challenge, ob dort die Musik zu laut war oder ob sie gerade gut war, weil man kann die Musik eben nicht leislicher schalten und ich finde, sie war sehr laut gewesen, aber ihr schaut sie ja, es ist eure Meinung, also einfach anschreiben, ob ihr es gut gefunden habt oder nicht. Und ich glaube, das wäre es eigentlich schon. Also, ja, gut, dann bis zum nächsten Mal. Also, tschüss!